Moin Moin, Servus und Hallo, herzlich willkommen zum neuen Video auf meinem Channel. Ich bin der Retro-Liebe, mein Name ist Chris. Wir sind wieder in Völklingen auf der Retro-Konsar. Wenn ihr meine alten Videos nicht gesehen habt, geht gerne auf meinen Channel, schaut euch meine alten Videos an, gebt ein Like, ein Abo und einen Kommentar. Und in diesem Sinne, viel Spaß im neuen Video. Ladies and gentlemen, wir liegen in Louis Gaming Room. Und hier ist eine private Sammlung dabei an Konsolen, wo die Leute dann schön einfach mal eine Runde Retro zocken können. Zum Beispiel die NES, SNES, N64, alles am Start. Wir haben den Backdrop gefunden. Das, was wir noch brauchen. Schauen wir mal. Nach grün. Und hier hinten noch. Okay, blau haben wir schon. Den Rest haben wir alles schon, gell? Haben wir schon. Haben wir schon. Haben wir auch. Ja, haben wir hier auch, gell? Hier haben wir auch, haben wir auch nicht. Ja, das stimmt. Weil Okay. er echt schön aussieht. Aber das ist das Grün halt auch nicht so nichts, gell? Alles in allem Bezügen, so wie es jetzt aussieht. Oder schätzt du den Dachscher? Ja, die ist ja noch im Rahmen, oder? Seitlich. Hinten drauf, alles cool. Mal fahren. Überlegt. Schauen wir mal. Überlegen. Überlegen Sie mal. Ja, gleich wieder schon auch. Das war doch schon. Aber die SVP ist schon richtig gut. Was? Ja, die gar nichts. Hier hast du minimal was. Ja. Richtig genial. Natürlich kenne ich die. So, Ladies and Gentlemen, hier werdet ihr später im Video sehen, wie ich mich von einem Stand zum anderen Stand fresse. Richtig geil. Richtig geiles Zeug. Wie viel Handarbeit da drin steht, wie viele hunderte Stunden, tausende Stunden. So, letztes Jahr war es ja auch schon so,
Total viel und es selber gemacht ist so geil. Das ist auf jeden Fall mal bestimmt auf YouTube und Instagram. Hier war ja letztes Jahr quasi der Essensbereich und jetzt haben wir hier Künstler mit richtig geilen Bildern. Sehr geil. Schöne He-Man. Das wird halt im Zockerzimmer richtig geil aussehen. Ah, oder so. Ihr macht die Bilder quasi selber mit Figuren, fotografiert es dann und dann digital überarbeiten, übermalen. Richtig gute Idee. Danke. Richtig gute Idee. Ist zu mitnehmen. Ja. Findet man euch auch auf Instagram? Auf Instagram einfach McMood Art oder ja. McMood suchen. Ah, dann machen wir einfach mal hier rechts. Sorry. Da jetzt leider nicht. Okay. Check auf jeden Fall mal durch den QR-Code ab. Richtig gute Bilder. So, Ladies and Gentlemen. Sollen wir uns was tätowieren lassen? An sich hätte ich schon mal wieder Bock, was zu tätowieren. Da haben wir schon was für die Frau, Sailor Moon. Der Yoda wäre schon geil. Oh, das ist gut. Ja. Lass uns auf jeden Fall mal durch den Kopf gehen. Ich bin mal schön drüber. Lass auf jeden Fall mal auf Instagram ein bisschen Liebe da. Wir haben quasi wieder Lego an große Bilder. Findet ihr alles bei Brick Art Click. Checkt auf jeden Fall mal Instagram, YouTube, Facebook, alles ab. Jawohl, das sind wir doch richtig. Pokémon Center, folgen wir doch mal dem Weg. Auch hier alles von Next Heroes, den Veranstaltern. Grüße gehen auf jeden Fall noch mal raus für die geile Veranstaltung. Ist immer wieder eine Reise wert hierher, mit 3 Stunden Autofahrt. Jetzt laufen wir doch einfach mal zum Pokémon Center. Ich glaube, wir haben das Pokémon Center erreicht. Unser Motto mit den Gameboys und Pokémon Gameboy Spiele. Und hier ist dann quasi auch der Bereich, wo dann die Leute dann später TCG spielen. Pokémon TCG. Also wenn ihr hier seid, könnt ihr ruhig mal eure Karten mitnehmen und dann eine Runde spielen gegeneinander. Gechillt. Pokémon Stadium. Die Frauchen, ihr Lieblingsspiel auf der Nintendo 64. Mit eines der geilsten Spiele überhaupt. Schöne N64. Das heutige Motto ist ja quasi Childhood Heroes. Und man merkt dann doch, dass viele aus unserer Generation da sind. Weil so Childhood Heroes ist halt dann schon echt viel Pokémon. Weil es halt auch das Geilste ist überhaupt. Mein Frauchen hat was gefunden. Schöne. Für 2 Euro für eine DVD und das ist auch eine VHS, oder? Ja. VHS, ja. VHS. Und sogar eine japanische dabei. Eine deutsche und eine japanische Version. Ich würde sagen, Schatzi, oder? Die nehmen wir gleich mit. Ja, die nehmen wir mit. So, hier gibt es auch momentan eine Tombola. Gucken wir jetzt mal, was wir finden. Von dem Veranstalter bei der 14. Retro-Kamera. Dann einmal gerne zugreifen. 1, 2, 3 und du auch noch 2. Genau, schauen wir mal, was wir. Willst du es mir geben? So, schauen wir mal, ob wir was gewonnen haben. Wie geht es? Leider verloren. Boah. Und der Zocker in mir wieder raus.
Hey, wir haben einen Gewinn. Und leider ein Elite. Und leider ein Elite. Last Chance Magic. Last Round Magic. Na gut, Ah ja, einer Hammer. dann einmal was. Monika, komm, wir gehen mal deine Lose ablegen. Soll ich es nicht holen? Nee, du. So, jetzt schauen wir mal, was wir gewonnen haben. Danke. 470. Der Gewinn. Optimal. Schinkfuß in Transformers. Bargeld. Ja, eine meiner absoluten Lieblingsserien. Richtig gerne. So, wir sind jetzt am ersten Stand angekommen. Ich habe richtig Hunger. Wir sind jetzt hier bei Saprika Hot Dogs und ich werde mir jetzt auf jeden Fall mal den Saprika Retro gönnen und dann sehen wir doch gleich weiter, wenn ich ihn in der Hand habe. So, ich habe jetzt den Saprika Retro in der Hand. Das Teil hat 8 € gekostet, aber die Portion ist halt richtig, richtig gut. So, alles in allem schönes, geiles Brötchen. Und merke direkt, dass es vom Bäcker ist. Schöne, wie es hier heißt, Leona. Bei uns heißt es ja auch Leona. Dann ist da noch Leona ist eine rote. Nee, Leona ist jetzt. Du kommst aus Schwaben, bei euch ist vielleicht Leona eine rote. Bei uns aus Baden ist Leona so eine weiße. Oder aka dicke Wurst heißt auch. Da ist noch Cheddar Cheese drauf, Röstzwiebel, Bacon, Barbecue Soße und noch so eine Art Mayo. Jetzt fetze ich mir das Teil mal richtig rein. Leckt mich am Arsch, ist der geil. Perfekte Wurst, auch richtige Metzgerqualität, also nichts hier Massenware. Das Brötchen richtig geil, außen kross, innen schön weich. Bacon und drauf, die Barbecue-Soße ist richtig genial. Sehr, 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 sehr geil. Ja, ein bisschen windig. Brutal. Sehr, sehr zu empfehlen, wenn ihr mal hierher kommt. Sehr, sehr zu empfehlen. Und auch der Dude, der uns das verkauft hat, ein richtig cooler Typ. Sehr geil. Wie gesagt, für den Preis passt auf jeden Fall. Ist jetzt halt nicht vegetarisch oder vegan, aber wie man es unschwer erkennen kann, habe ich schon den ein oder anderen Hotdog gegessen, die ein oder andere Stadionwurst. Aber das ist schon mit ganz weit vorne, also meine auf jeden Fall Top 5. Ich bin jetzt hier angekommen, wo es zum Käse rübergeht. Die Verbindung mit dem Käse, dem Bacon, der Wurst, den Röstzwiebeln, krank. Der Käse auch richtig, richtig krank. Ich hoffe, man sieht mich, blendet nicht so arg. Richtig geiles Teil, brutal. Ich bin jetzt hier in den letzten Zügen. Alles in allem, wenn ich jetzt eine Bewertung machen müsste von 1 bis 10, Brötchen vom Bäcker, Wurst vom Metzger,
Cheddar-Käse, passt richtig geil dazu. Die Barbecue-Soße, diese geilen Röstzwiebeln und die Mayo ist auf jeden Fall 9,5. Oh man, 9,5 von 10. Richtig geiler Scheiß. So, wir nehmen uns jetzt dieses Mal den Snack dort mit. Die beste bekommen. Dann schauen wir doch mal am Ende des Videos, was da bei uns drin ist. Bin echt nur gespannt. Weil letztes Jahr das Gänge haben wir geholt. Schön in unserem Bad eingesetzt. Schauen wir doch mal, was wir dieses Jahr so mitnehmen. Brauchen noch relativ viele Sachen. Schön selbst handmade. Schon mal diese okay. Und gucken dann so als Beispiel. Gucken Nintendo das nur dieses okay ohne Modul. Oder für den Film, wenn ich das Du hast eben ein Steam-CD. Also es ist kein leerer Karton. Geht in die Fresserei Runde 2. Wir holen uns jetzt Ramen. Ich habe ja vorhin schon den Hotdog gegessen. Der Hotdog ist richtig geil. Und jetzt ziehen wir uns auf jeden Fall noch die Ramen rein. Und wie die dann fertig aussehen, zeige ich dann, wenn ich am Tisch sitze. Bis gleich. So mit Ladies and Gentlemen. Wir gehen in Runde 2. Und wir haben uns geholt, wenn man schon auf so einer Retro-Veranstaltung ist. Und mein absoluter Lieblingsanime, ihr wisst, Naruto. In diesem Sinne pfeifen wir uns einfach mal schön an der Ramen mit Rind, Ei, Nudel, Mais, Lauchzwiebel. Geschmacklich übertrieben geil. Die geilsten Ramen, die ich jetzt in meinem ganzen Leben gegessen habe, ohne Scheiß. Echt Die jetzt? sind die geilsten Ramen, die ich je gegessen habe. Aber du hast mit Fleisch genommen, So gell? richtig Umami. Ja, ich habe leider mit Fleisch. Willst du den Lauch? Ja, genau. Richtig geil. Die Nudeln, richtig geile Bissfestigkeit. Die Soße richtig geil, salzig, schön scharf, bisschen. Genial. Was habe ich jetzt bezahlt? 9,50 €. Also 9,50 € ist schon relativ teuer für so eine kleine Portion. Aber wir sind ja auf einer Veranstaltung und die Leute waren sehr nett. Von daher passt schon. Schönes Ei dazu. Aber für das kleine Geldbeutel gibt es eine Handvoll Reis. Die haben wir auch noch.
Richtig, richtig geil. Ich probier's das mal mit dem Rindfleisch zusammen. Ja, doch. Das Rind ist okay. Nicht brachial. Aber alles in allem mit den Lauchzwiebeln. Die Brühe ist richtig geil. Richtig, richtig, richtig geil. Und ist auf jeden Fall auch authentisch. Weil die Damen hinten dran an der Theke haben auch Japanisch gesprochen und sahen sehr japanisch aus, von daher richtig, richtig geiler Geschmack. Schmeckt elends gut. Richtig, richtig brutal gut. So, ich habe jetzt mal den Lauch probiert, der dann mit dabei ist. Ich bin halt nicht so der Gemüsefan, vielleicht geht es dem einen oder anderen ab. Meins ist nicht so. So ja, alles sehr gut. So, Ladies und Gentlemen. Fazit. Rindfleisch war jetzt nicht so brachial. Irgendwie Standard, schätze ich mal. Der Mais da drin war ganz gut. Die Nudeln waren richtig, richtig gut. Und die Brühe absolut genial. Wirklich absolut genial. Ich würde der ganzen Geschichte eine 7,5 von 8 geben. Solide Geschichte. Preislich ein bisschen hoch, Portion ein bisschen klein. Aber alles in allem richtig gut. So, liebe Retro-Familie, wir sind am Ende des Videos angekommen. Ich hoffe, euch haben meine Eindrücke gefallen. Ich hoffe, ihr hattet Spaß an meinem Video. Wenn es euch wirklich gefallen hat, lasst mir gerne ein Like, ein Abo und haut ein bisschen was in die Kommentare. Ich zeige euch jetzt noch, was wir gefunden haben heute auf der 14. Retro-Con Saar. Einmal haben wir gekauft als allererstes die OVP vom Pokémon Sonne. Normalerweise sammeln wir keine Nintendo 3DS Spiele. Aber da quasi in dem Spiel wieder eine schöne Papp-OVP ist, also die OVP ist auch in einem sehr schönen Zustand. Das passt soweit alles. Dafür haben wir bezahlt 25 Euro. Quasi, also hier war kein Modul drin. Deswegen haben wir das Modul halt noch nachgekauft dann. Das mache ich dann mal auf, geschwind. Ja, ist halt. Ich bin kein Fan von den Kunststoffverpackungen, aber so sieht sie ganz schön aus. Auch das Modul innen drin. Sieht richtig gut aus. Das passt soweit. Oder soll ich das hier mal auspacken? Ja gut, die Frau will, dass ich es auspacke, dann packe ich es aus. So. Wir haben es ja auch noch gar nicht gesehen. Ja, stimmt. Wir haben jetzt auch komplett auf Vertrauensbasis nicht mal aufgemacht, einfach nur genommen. Weil, wie gesagt, die Herren und Damen von Pixelwelt Grünstadt, die sind ja auf jeder Börse vertreten, von daher muss man sich auch da gar keine Gedanken machen, dass da alles drin ist oder nicht. Wie gesagt, nochmal die OVP. Dann ein schönes Steelbook, das ist richtig geil. Ich hoffe, es fokussiert alles. Auch richtig cool. So rum gehört es. Schön hinten drauf, wie so eine, ist im Endeffekt wie so eine Stern, Kompass, Sonne, Die Sonne, dunkle Sonne. Pokémon Sonne. Das stimmt. Und dann machen wir es mal auf. Und wie gesagt, empty. Und dann haben wir hier drin noch Pokémon Ultra Sonne 3DS. Verwundert mich jetzt mal. Ja, mich das auch drin irgendwie, ist. dass das dann drin war. Das ist ja noch Glück, ein Spiel ist drin. Nee, auch empty. Also zweimal quasi leer. Ja, zweimal leer. Und jetzt befüllen wir die ganze Geschichte doch einfach mal. Machen wir das Modul hier raus. Mhm. Machen das hier. Wir machen es ins Steelbook rein, oder? Okay. Ja, das ist doch viel schöner. So. Und einmal so. Das Zusammenpacken zeige ich euch jetzt nicht, sonst geht das Video ja noch eine Dreiviertelstunde. Dann haben wir gekauft Sailor Moon VHS. Jeweils pro Film 2 Euro.
zweimal Deutsch, einmal der 15er Folge, die 15er Serie und einmal Nummer 2 und einmal Japanisch. Aber das ist irgendwie, sieht so aus, wie wenn es so ein Konzert wäre oder sowas. Also das ist irgendwie was anderes, aber es ist ein schönes Cover. Es ist schön japanisch und mein Schatzi mag Sailor Moon, von daher haben wir Sailor Moon gekauft. Jeweils 2 Euro, alles in allem 6 Euro. Dann gab es noch kostenlos Pokémon Aufkleber, haben wir auch noch mitgenommen. Und jetzt kommt der gut noch viel bessere Teil. Wir haben eine Knabberbeutel, japanische und koreanische Knabberbeutel mitgenommen für 10 Euro. Und den mache ich jetzt mal auf und dann schauen wir mal, was da drin ist. Das Video, wie das schmeckt, das ganze Zeug, machen wir später noch oder hauen wir es uns jetzt direkt? Sollen wir es uns direkt jetzt reinhauen? Ja, wir hauen es uns direkt rein. Und es ist drin einmal Petita. Ich schätze mal, das ist Schokolade oder sowas. Soll ich direkt aufmachen? Will ich auch eins? In welche Farbe? Okay. So. Was ist es? Was ist es? Es ist Schokolade. Boah, riecht richtig geil. Sieht auch richtig gut aus. Geil. Gut, bist du von der Sonne gelitten? Okay, pure Schokolade. Aber ist jetzt kein flüssiger Kern oder sowas. Sondern. Ja. Wobei. Ist halt Schokolade, ja. Schokolade ist immer gut im Endeffekt. Yes. Ja. Richtig geil. Ich weiß nicht, wie heißen die bei uns? Mikado. Mikado, ja. So japanische, koreanische Mikados. Poki. Poki Chocolate. Wir hatten auch mal, falls ihr das Video nicht gesehen habt, wir hatten auch mal ein Video gehabt von der Comic-Con. Und da haben wir auch so einen Fressbeutel gekauft, so eine Mystery Box. Da habe ich leider kein Video drüber gemacht, das war die größte Scheiß überhaupt. Der komplette Beschiss. Du hast die Mystery-Tüte in die Hand genommen. Dachte schon, boah, ist krass schwer, muss viel drin sein. Was war drin? Eine Glasflasche Wasser, so Litschi-Wasser. Ging gar nicht. Also mir hat es gar nicht geschmeckt, der Frau hat es auch gar nicht geschmeckt. Gibt ja Leute, die mögen das, wir mögen es auf gar keinen Fall. Also Fazit nach einmal kaufen, Comic-Con Mystery Box. Wir machen es nochmal. Wir machen es nimmer, kauft das Zeug lieber einzeln. Tada! Eins nur. Also man muss schon mehr als eins nehmen, oder? Noch direkt 2. Bisschen schon geil, gell? Das Zeug überlebt den heutigen Tag auf gar keinen Fall, ich weiß es jetzt schon. Ein bisschen noch. Nee, mach weiter. Und da ist auch eine gute Menge drin, gell? Ist echt viel. Oh, shit. Ist echt viel Zeug drin. Für den 10er. Dann haben wir nochmal so Poki-Dinger. Aber Banane. Wir probieren es jetzt mal, aber da sind wir halt beide gar keine Bananenfreunde. Wobei so ein Bananenkuchen geht gerade bei mir schon noch, wenn da so irgendwie Schokolade drüber ist, sowas, zum Beispiel von der von meiner Mama. Der ist gut, aber der Rest. Aber wir probieren es trotzdem. So. Einmal Frau. Die sind wesentlich dicker als die anderen Schokodinger. Bestimmt das Dreifache oder so. Boah, das ist übel. Das riecht krass nach Banane. Boah. Wobei. Oh, sorry, gegen die Kamera gestoßen. An sich gar nicht verkehrt. Das geht tatsächlich. Für das, dass ich keine Banane mag, ist das schon gut. Okay. Schatz, hier geht's gar nicht ab. Willst du nicht mehr essen? Yay. Oh, los. Ja, wie so ein Kaugummi. Stimmt, das schmeckt so ein bisschen wie das Kaugummi. Bum, bum. Stimmt. Geil. Und was Salziges.
Das sieht aus wie deutsche Salzstangen. Und ich schätze mal, dass das wie so eine Fischsuppengeschmack ist, weil hier so eine Fischsuppe drauf ist. Das könnte richtig geil sein. Das könnte jetzt richtig geil sein. Es ist süß, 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 richtig süß. Also kommt pure Schokolade. Die Pocky-Teile, die Bananendinger. Und jetzt was Salziges, das ist weise ausgewählt, die Tüte so zu befüllen. Im Endeffekt machst du so mit so Gebäck, wo irgendwas außenrum ist, Schokolade oder sowas, machst du nie was verkehrt. Im Endeffekt Salzstangen sind auch zwar nicht so ultra, aber Salzstangen und so geht ja halt auch immer. So, bitteschön, einmal für dich. So, einen Geruchstest. Riechen tut's nach gar nichts. Aber. Endstation, Endgame. Genau meins. Sieht noch gar Genau nichts meins. aus. Krank, Nach gar ja. nichts. Sieht nach nichts aus. Asozial kranker Geschmack. Uns wird leicht scharf hinten raus noch. Willst du noch eins? Kann ich nicht teilen. Soll ich teilen oder nicht? Ich glaube, ich teile nicht. Sag mal. Nee, Spaß. So, liebe Retro-Freunde, Retro-Family. Wir sind am Ende des Videos angekommen. Danke, dass ihr durchgehalten habt. Danke, dass ihr mir immer zuschaut. Danke, dass ihr mir folgt. Und was ist das Fazit des Tages? Wir waren vor 4 Monaten auf der Retro-Konsa, 13. Jetzt die 14. Es ist einfach so eine geile Veranstaltung. Liebe Grüße gehen auch nochmal raus an den Dennis von Next Heroes, dass er mir erlaubt hat, um meiner Frau früher reinzugehen, zu filmen und euch quasi die Möglichkeit mitgegeben hat, das Video so zu machen. Falls ihr nicht so in diesem Retro-Thema drin seid, wir sind ja auch ganz frisch, jetzt 1 Jahr machen wir die Geschichte. Geht zur Retro-Konsa. Die Räume sind groß, weit, die Tische, die Halle ist alles groß. Das Essen, die Menschen, alles ist sehr, sehr entspannt. Ui, sorry. Sehr, sehr entspannt. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir ein Like da, ein Abo und Kommentare. Und wir sehen uns im nächsten Video. Euer Retro-Riese.